Fellow People, Boomer machen Boomer-Sachen, wie ihr wisst, ich und Nati gehört schon lange zu Boomer. Und wir gehen jetzt dort das Schloss anschauen. Wie heisst das Schloss? Château de. Château ist schon mal französisch. Für Ja, Schloss. Hast du da noch so ein bisschen. Lass mich den! Schloss Chillon. Bonjour! Papi. Ich dran an Papi. Wir gehen jetzt einfach. Bonjour! Er hat hure Freude, dass er jetzt Bonjour, so sein einziges französisches Wort gelernt Ich hat. tue jetzt bei jedem Menschen, der vorbeiläuft, sage ich so richtig plakativ: Bonjour! Bonjour! Alter, schau, das ist so cringe. Nein, du sagst jetzt nichts. Du sagst nichts, du sagst nichts, du sagst nichts. Bonjour! Ich will wieder heim. Ich fühle mich wirklich wie so ein altes Ehepärli. Ja, heute ist Samstag, gehen wir das Schloss anschauen. So, Annegret. Hä? Hallo, filmt's da? Tut's da filmen? Hallo! Muss schnell schauen. Bro, wir sind so cringe, Alter. Es geht noch easy lang, ich dachte, wir müssen nicht so lange laufen. Hätte ich meine Stöcke mitgenommen, weisst du? Was wir können gehen walken. Walken, weisst du? So. Top, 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 top. Es schmeckt nach Hundescheiße. Wir sind jetzt im Schloss Chillon und der Can hat jetzt die Broschüre durchgelesen und er erzählt euch jetzt etwas. Die Brücke, über die sie gegangen sind, stammt aus dem 18. Jahrhundert und führt über einen natürlichen Graben. Dort fand man bei Ausgrabungen. Es juckt nicht. Ich laufe da durch das ganze Ding mit dem Heftli, lese alles vor. Er ist wirklich wie so ein Familienvater, Alter. Was ist richtig, wie sagt man? Daddy Material. Ja, nein, euch interessiert es wahrscheinlich nicht, aber Mich juckt es vor allem auch nicht. So, meine lieben Freunde, jetzt wird es ganz interessant. Wir finden uns beim sogenannten WC. Da hat man geschissen früher. Grosser unterer Saal. Doch unter den Bergen wurde er zum Mühlesaal. Damals eine Mühle und eine Taubenpresse aufgebaut. Ah, genau. Ich will so gerne da rein furzen, weißt du, wie das Halle. So, wir sind wieder draußen. Die Reise ist vorüber. Leider. Wo gehen wir jetzt her? Auf Lausanne shoppen? Update, wir sind jetzt in Lausanne. Mein gottlos Hunger. Und es schifft. Ja, der Can hat uns mit der Kamera am Boden gerührt und die ganze Zeit Eis gelöscht. Von dem her geht es jetzt einfach straight weiter, indem wir Mochis probieren, die wir gekauft haben. Merci, Bro. So, wir leben wieder. Oh, die sind ja mega klein! Oh, die sind ja mega cute! Ich bring's nicht auf! No. Das sind die kleinen Mochis. Cheers! Wieso ein komisches, abgeklopftes Joghurt? Das ist geil. Jetzt kommen wir zu Double Filling, also Doppelfüllung. Ah, ja. Und zwar mit Bananengeschmack. Ich habe noch nie Bananen gehabt, ich habe noch nie eine Doppelfüllung gehabt. Mach du. Ich habe keine Nerven für das. Wow. Oh, das ist der schlimmste Bananengeschmack, den ich je nach Banane geschmeckt habe. Gib mir auch. Ich habe auch Durst. Ja, oder? 12 Sekunden später. Doch, das ist gut, was Wasser kommt. Wie schmecke ich? Nein! So, kommen wir zu der nächsten Mochi-Sorte. Mochi Chocolata. Ah! Ich hab keine Lust mehr. Du hast das alles am Boden. Alter, das sieht so abgelaufen aus. Wäh, das sieht mega hässlich aus. Du nicht fummeln. Ich will schauen. Nicht bummeln. Bummeln ist einkaufen. Nein, bummeln ist Reden in Harry Potter. Ich kann nicht Harry Potter. Ja, du bist auch ein verdammter Muggel, Alter. Was ist ein Muggel? Alter, hatet Nati in den Kommentaren für das bitte. Wer? Das sieht aus wie so ein Blutschneck. Überraschend geil. Ja. Ich dachte, wäre übel hässlich jetzt. Du bist jetzt der beste Muggel. Ja, übel geil. Hä? Ja, kann man sich aus wie Arsch. Ich habe jetzt Bauchweh. Hat man das gehört? Das war mit unserem Tasting. Ich hoffe, ihr habt es enjoyed. Ich gehe jetzt aufs WC. Ich gehe wieder nach Hause! Ich weiß nicht, ich habe, glaube ich, eine halbe Stunde gebraucht, um den scheiß Koffer zuzumachen. Bro, ich sag dir, das ist das harte Workout. Aber ja, ich hatte heute meinen letzten Schultag gehabt. Habe mein Zertifikat. Ich habe by the way ein B2 bekommen. Das heisst, ich habe jetzt eigentlich das, was ich hätte sollen haben nach dem Gymi. Yeah. Das war mein wunderschönes Zimmer. Oh, ich will es vermissen. Ich check gar nicht, dass ich schon heimgehe. Mann, jetzt bin ich gleich sad. Ich habe mir gedacht, so, ja, es ist nicht so schlimm, dann gehen. Aber jetzt, wenn ich gehe, ist es gleich schlimm. Mann, Bre, was ist das hier? Nein, es ist auf jeden Fall richtig, richtig nice gewesen. Also ich kann das jedem empfehlen. Und ich glaube, meinen nächsten Sprachaufenthalt würde ich auch wieder so im Welschen machen. Aber diesmal, oh my God, jetzt wieder los, ich habe das herausgefunden und ich bin so gewesen, ah! Ich studiere dann an der ZHDK und man kann von der ZHDK aus ein Austauschsemester machen, indem man zum Beispiel in Genf für ein Semester studiert. Ich habe schon länger überlegt, dass ich im Welschen will arbeiten will, um halt wirklich mit Leuten zusammen zu sein, die Französisch reden. Weil ich habe das Gefühl, ich bin mittlerweile auf einem Niveau, wo mir das am meisten will bringen, sag ich mal. Aber ich habe so keine Lust gehabt, um arbeiten zu gehen oder vielleicht auch mit Leuten chillen, die älter sind als ich. Aber go studieren, Bro! Und dann also genau das, was ich sonst schon studiere, einfach für ein Semester. Oh mein Gott, ich freue mich richtig. Ich hoffe, dass es klappt. Ja, das war auf jeden Fall mit meinem Montreux-Trip und wir gehen jetzt wieder heim. Oh, und etwas Wichtiges, was ich unbedingt noch wissen will. Letztes Wochenende, als ich heimgegangen bin, habe ich kurz bevor so ein hässliches Viech in meinem Zimmer gesehen. Es war nicht eine Spinne, aber es ist eigentlich schlimmer als eine Spinne fast. Ich kann so ein Bild einblenden. Ich wollte das Ding rausscheuchen und das Ding ist unter mein Bett gekrabbelt. Ich bin dann nachher auf jeden Fall heimgegangen und ich bin wieder zurückgekommen und ich habe einfach gebeten, dass es entweder gestorben ist oder dass es irgendwie raus ist oder ich weiss auch nicht, was mit dem passiert ist. Und ich habe mir die ganze Zeit geschworen, dass ich nie will unter das Bett schauen, weil sonst kann ich nicht mehr schlafen, wenn ich weiss, dass es dort unten ist. Aber, weil ich jetzt eh nicht mehr da schlafe, schauen wir jetzt. Nein, ich will eigentlich nicht schauen. Ich glaube, ich werde meine Cams unten dran anheben und ihr werdet es dann sehen und ich werde es erst im Schnittprogramm erfahren. Das ist eine gute Idee. Okay. Ist es da irgendwo? Yeah. Imagine, es wäre jetzt wirklich dort unten gewesen und ich habe jetzt einfach die ganze Woche lang auf dem Ding gepennt. Vor allem, wenn es nicht dort unten ist, wo ist es denn sonst hin? Ich gehe jetzt heim. Ciao. Tschüss.